Okay, isch guet. Wo kann ich's denn mache? Kann ich's denn draussen machen? Ich gang mal schauen, ob der Judy doch. Ich komm da gar nicht raus, hä? Da geht's gar nicht raus. Also du musst bis zu mir ins Dorf kommen, liebe Judy. Anders geht's gar nicht. Ich muss aber wirklich jedes Mal rechts klicken, um da so einen Feuerball zu schmeißen. Ah, ja, für das schon. Ich habe natürlich immer nur links geklickt. Ah, ja, super. Wieso rede ich eigentlich da? Ah, wer ist das mit der Voice Activation Scheiß Dingsbums gewesen? Ja, sorry, wir könnte mich ja ziehen, wenn man der Admin vom Server wäre. Bin ich nicht. So. Übrigens habe ich euch vergessen zu entmuten. Ihr seid jetzt live. Hallo. Oh, meine Fresse, du. So ein Noob. Ja, darum bin ich ja mit den Profis unterwegs, dass ich es endlich mal einmal lehre. So, gut, also. Peter, der Guide ist wirklich gut. Darf ich ganz schnell? Der Guide Kannst ist du gut. schnell reden? Ja, ist gut. Du, Ja, du kannst reden. der erste oder der letzte Link geben, den ich geschickt habe? Ich bin jetzt nicht am Guide, ich bin jetzt im Game. Kannst du mich guiden? Nein, das musst du schnell wissen, weil das musst du selber schauen. Gehst du im Guide? Wo bist du? Bist du schon durch die erste Zone durch? Nein, ich bin da noch voll am Rumnuben. Also, gehst schnell in den Guide rein, gehst ganz runter bis irgendwie Supporting Info. Und Der dann kommt letzte Link. Der letzte Link. Nachher eine Supporting Info ziemlich weit unten. Ist Leveling. Und dort kannst du nachher sagen Show. Jo. Okay. Nachher das, was du in Farbe siehst, das sind die Spells, die du nachher brauchst. Erklärt dir nachher nochmal, nicht so wichtig. Aber wenn du ein bisschen weiter runter gehst, Points 1 bis 20, Show. Nachher den Link in neuem Tab öffnen. Und du siehst den Tree. 1 bis 20. So gehst du deine Skillpunkte raus. Bis wir Level 20 oder so sind. Bis du das fertig hast, dann geht's der nächsten drunter. Weil wenn ich das jedes Mal muss nachschauen muss, ist mühsam. Alles andere ist okay. Kann ich schauen. Gut, eben, vielleicht möchte ich dann noch, der nur verwirrt auch noch einsteigen, lieber Karasnik. Das wäre kein Problem für dich, oder? Nein, hat er schon mal gespielt? Er ist sich am Abladen, so Duty-mässig. Er hat gesagt, noch so in den nächsten 10 Stunden, wenn wir dann noch dran sind, steigt er auch ein. Okay, ich sage dir jetzt gerade und hallo nur verwirrt, ich gehe am 12 Uhr off. Das ist schon bald. Aber Es ist ich so. auch. Ich auch. Ja, nein, ich auch. Also wir machen Maximum bis um 12 Uhr. Und wer das Game bis dann runtergeladen hat, ist gut. Und wer nicht, hat Pech gehabt. Es ist aber an und für sich kein Problem, wir können immer miteinander spielen. Das Problem ist, wenn einer viel zu hoch ist im Level. Also wenn jetzt einfach einer weiterspielt. Ah, wenn ich mich selber höre im Stream, dann schießt mir das ein bisschen an. Der frisst dann nachher die XP weg. Also es macht nicht so Sinn. Du kannst nachher sonst allein nachspielen und das Zeug anschauen. Schau, ich gebe dir da, ah, ganz wichtig ist, dass man sich zuerst nur verwirrt ein bisschen drum tut, was für ein Bild das man will spielen. Da kann ich dir sonst noch beraten, ich gebe dir aber da mal einen Link im Chat. Also, Wieso muss ich immer einen Rechtsklick machen zum Feuerball schmeißen? Das ist mega mühsam. Ja, was wolltest du denn sonst machen? Ja, Links? nein, dass ich einem einen Attackbefehl gebe und dann ballert er so lange, wie er eben ballern muss. Ah, bis es automatisch läuft, meinst du? Du kannst im Fall drauf bleiben, du musst nicht Rechtsklick machen, oder? Und du kannst mit Shift bleibst stehen und machst den Move. Stimmt das? Aha. Wieso sagt Ja, das genau. niemand? Wieso kann ich... Betrete die Küste. Oh nein, ich bin ja an die Küste gegangen jetzt. Ja, komm, warte noch schnell von Peter. Ja, ich komme schon wieder retour. Für Judy. Judy, wie heissest du? Judy? Sein Name war auch vergeben gewesen, wie meine. Er hat auch müssen einen anderen Namen nehmen. Nein, ich habe dich. Bist eingeladen. Bin ich jetzt auch automatisch Freund mit dem Judy? Nein. Ich wollte aber nicht Freund sein mit dem Game Rocker. Okay. Dann gibt's halt eins auf die Nüsse. Komm nur da hin. Hey, ich Komm, mach dich gibt's mit grad eins auf die meinen Nüsse. Minions aber das ist keine Chance. Hey, ich habe im Fall zwei Kühe in der Hand, pass auf. Vor allem, er hat noch gar keine Minions, er ist so ein Hurenpauser. Aber ich habe Fireball! So, und ich will fighten. Lass uns mal fighten. Komm mal endlich da hin, Judy. Ja, wie komme ich denn da weg? Ich habe alles niedergemetzelt. Rechts rauflaufen und irgendwo kommt der Helo. Du kannst alles ignorieren. Einfach immer in den Osten laufen. Immer nach Osten. Da habe ich und da ist fertig. Ja, dann musst du nach Norden. Nein, dann musst du ein bisschen zurück, Süden und nachher wieder Osten. Gibt es eigentlich da eine Karte? Ah ja, tatsächlich. Man Da kann hat's übrigens ein mit Karten mit Tab mit auf dem Bildschirm nehmen, wie im Diablo. Mache ich immer. Ja, das habe ich auch gesehen. Und da hat es irgendwo ein Buch. Dann kann ich das lesen. Ja, wo ist es denn? Wo bin ich? Hallo, wo bin ich? Ah, da bin ich. Da. Da. Ich sind gar nicht mehr Gruppe gesehen. Verbannungsurteile. Gefahr auf Bildschirm. Muss ich jetzt das lesen? Nein. Löwenauges Wacht. Ja, nehme ich an. Ich nehme einfach alles an, was Star-Tricker kommt, Scar-Tricker kommt. Da bin ich nämlich jetzt in dieser Gruppe dabei. Yeah! Specht mit Bestel. Ist das unsere Mission jetzt, oder was? Ich habe irgendwie 1000 Missionen offen. Aber wo bist jetzt du? Ich sehe dich gar nicht mehr. Schau mal, links ist das Porträt. Ja. Und jetzt siehst du, wo es so grau ist, wir sind nicht in der gleichen Instanz. Genau, ist gut. Wir sind nicht in der gleichen Instanz. Jetzt ist gut. Und dann hat es so ein blaues Ding nebendran und der Port ist zu dem mit der Instanz. Ja, weißt du, da hast einfach 1000 Leute und du kannst ja nicht. Wegen dem gibt es verschiedene Instanzen von dem Hideout. Ah, natürlich. Okay. Man kann Bist du das? Wieso kann ich dich jetzt nicht? Spieler anflüstern, handeln, Versteck besuchen, zuschauen. Kann ich dir zuschauen? Okay. Zu Duell herausfordern. Geil. Ich wollte dich schnell zum Duell herausfordern. Komm, bis der Judy da ist. Ich weiß aber nicht genau, wie das geht. Oh je, das haben wir letztes Montag schon gehabt. So, Oh, jetzt werden wir irgendwo in PvP-Arena. Okay. Level 2 gegen Level 2. Get ready. Komm, hopp, ich will laufen. Ich will Runde 1. Komm, mach. Komm, wo bist du? Wo bist du? Keine Ahnung, Komm wo da bist hin. Komm zu mir da. Du, hörst du auf? Du machst mich langsam. Wieso treffe ich den nicht? Ich treffe dich auch nicht. Aha, jetzt müssten wir halt die Auto-Attack drin haben. Warte, du Auto-Attack hin auf die linke Maustaste. Warte, ich warte schnell. Ja, mach du nur, mach du nur. Au, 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 au. Scheiße Grind, hä? Der Scheiße Grindwelle, so wie es aussieht. Komm. Du, du Siech. Schwule. Komm nur! Komm nur! Ich hab keine Angst vor dir! Hey, aber von hinten kommen ist nicht geil. Oh verdammt, ich muss jetzt zwei drücken, nicht eins. Der, der zuerst keine Heiltränke mehr hat, verliert. Ja, das sehe ich auch so. Nein, wieso schlage ich nicht zu? Nein! Also gut. Red Team gains a point. So geht das! Wo bist du? Muss ich das Loot irgendwie sinnvoll anzeigen lassen? Ja, das machen wir dann später. Aber das siehst du überhaupt nicht, dass es rumliegt. Aha, du kannst mit, ich glaube mit Z kannst du ein- und ausschalten, damit du es immer siehst. Ah, ja. Und mit Alt wird dir alles angezeigt, wo. Ich habe keine Heiltränke mehr. Und du? Ah, du hast keinen Heiltrank mehr? Komm zu mir, komm zu Du machst mir! mega viel mehr Schaden als ich. Nein! Der macht Komm uns zu mir! direkt voll in die Fresse. Warte, warte schnell, warte schnell. Nein, warte! Leute, wart schnell, hau ab! Jetzt mach Molten Strike. Mach mal Molten Strike mit Shift drückt. Mit Shift? Schlag mich nicht, ja genau. Komm einfach da, steh in der Nähe von mir. Und jetzt machst du Shift drücken und Molten Strike. Ah, das ist jetzt noch nicht, hä? Erst mit Shift bleibst du stehen. Ja, das ist noch nicht. Später ist ja der rund um dich herum. Komm jetzt da zu mir, hau ab! Nein, komm jetzt noch zu mir, hau ab. Was jetzt? Eins von beiden? Beides geht nicht. Komm zu mir, hau ab. Ich hab keinen Trank mehr im Fall. Aua! So wieder nicht. Molten Da Strike geht jetzt gerade noch eins auf den Grind. Da, schau, zwei kannst du haben. Hey, bleib mal stehen. Ich debuffe dich, aber das bringt nicht so viel. He? So geht das. So geht das. Und jetzt? Ah, jetzt gibt es eine andere Mappe, eine andere Karte. Was? Jetzt muss ich die da noch suchen, oder was? Da bist du schon. Mit Damage macht er irgendwie gar nicht aus, oder? Nein. Wird dann anders, kannst du mir glauben. Ja, bleib doch einfach mal stehen, sag nicht immer davon. Da, komm mal da hin. Aber das nimmt mir gleich ein bisschen zur Gesundheit ab, sehe ich. Ja, aber das ist nicht viel. Nein, nein. Also, Ah, mal, aber es nimmt mir recht viel ab, sehe ich gerade. Hey, mal, mal. Oh nein, aua. Ah, jetzt habe ich aber fast hätte ich die jetzt gehabt. Ich muss einfach warten, bis deine Mana durch ist. Ja, das Mana ist nicht das Problem, ich komme voll. Wieso? Weil ich gelb bin, aua. Aber ich kann mich nicht heilen. Und du hast noch Heiltränke? Nein, sicher. Draw! Was, Bro? Peter, hast du den Hillock geschafft? Ja, easy. Voll der Noob. Bist du im Ding, im Hideout? Im Yep. Dorf? Okay, super. Also, wir kommen auch gerade. Lass dich jetzt noch schnell auf fertig machen. So. Hast du gesehen? Ja, also gut. Verletzt siehst du dich, hä? Jetzt ist 1-1. Was, jetzt müssen wir nochmal, oder was? Können wir nicht einfach raus da jetzt? Hallo? I saw what you did to Ask. Hank out there, Witch. Da, zurück Ah, zum warte, Spiel. warte, das Portal, warte, das Portal. Da hinten, hinten. It may also be the Lioneye's watch isn't much. So, gut, okay. Juhu! Farewell. Meine Ehre ist gerettet. Ich habe gegen das Kara gewonnen. Ein Duell gewonnen. Skipping away offshore with the terrace. Sehr schön. Gut, huh. Spielt wer eine Hexe? Nein. Machen wir nicht. Wir spielen Path of Exile. Und ich warte. Also ja, ich bin Witch Brutal. und der... Ah nein, ich bin nicht Witch, der Jude ist ein Witch. Ja. Wo bist du eigentlich, liebe Judy? Ich habe dich gar noch nicht gesehen. Ich versuche gerade, mein Zeug zu verhökern. Ich möchte noch gerne Freund sein von dir. Wenn wir nicht Freunde sind, weißt du, kannst du auf meinem Insta-Account schauen, was ich alles so mache. Aber ich finde dich nicht. Warte, es gibt doch da eine Pinnwand. Hä, wie funktioniert der Handel? Ich will Gold. Es gibt kein Es Gold. gibt eben kein Gold, das habe ich auch schon müssen lernen. Es Ja, und gibt was soll ich mit kein- diesen Fragmenten? Da hier, komm mal in die Gruppe. Wo bist denn du eigentlich, wirklich? Wenn du die Einladung nicht mehr hast mit S, kannst du auf mich klicken und sagen, glaub, go to party, keine Ahnung. Es wie Soziales, das passt doch. Judy, komm in die Gruppe. Soll ich dich nochmal einladen? Ah, so. Ist einer Gruppe beigetreten? Okay, jetzt kannst du bei meinem Namen, oben links eine oder beim Gruppe. Game Rocker, auf das Blaue klicken, dann kommst du zu uns. Das Ich will ich aber gar nicht. Kannst du alleine rumlaufen, uns ist das egal. Also komm, Skara, dann machen wir selber etwas. Ja, aber darf ich mich zuerst mal ausrüsten und so ein bisschen, ja. Was? Wieso musst du dich noch ausrüsten? Ja, weil ich mein Inventar voll habe mit irgendwelchem Müll. Okay, jetzt, warte, ganz kurz. Also Hey, gut, das ich wollte Einzige, Skara noch du erklären. hast jetzt Zeug, das nicht identifiziert ist, oder? Oh, ja. Okay, jetzt tust du nur das, was du findest, das ist das Beste, maximal 2 Items identifizieren und reinnehmen. Und wie weiß ich, was ist das Beste? Ja, das, was der höchste Level hat oder am meisten Schaden macht, oder. Am Du meisten brauchst, Wert hat. du brauchst nicht blaue Sockel. Also blau. Blaue Sockel ist immer gut. Es gibt irgendwie so klassenabhängige Rüstung oder haben alle irgendwie die gleichen Blech? Nein, es kann jeder jedes anlegen, aber du willst vor allem blaue Sockel. Und die blauen Du Sockel musst blaue gibt's am Socken, meisten. jawohl. Die blauen Sockel gibt es am meisten auf sogenanntem Int-Gear, also Zeug, wo Intelligenz als Ding hat. Kommt jetzt aber noch nicht so drauf an. Schau einfach, dass der Stab mindestens einen blauen Sockel hat. Und am besten drei drauf und wenn sie noch verbunden sind, so mit einer Verbindung, ist auch geil. Aber wir gehen im Fall raus und du hast wieder anderes Zeug. Ja, lohnt sich das? Also ich habe irgendwie das Gefühl, es ist nicht wirklich wahnsinnig cool, so ich Also da gut, dann gehst du einfach da zur Nessa oder zum Tarklight, der, wo du willst, ist egal. Also der Stab, aber wie nehme ich da die Kristalle wieder raus? Rechtsklick auf den Kristall. Ihr seht, liebe Zuschauer, das Kara kommt raus. Darum spielen wir mit ihm. Wir sind ja schließlich auch seine Vorhut und werden alle Vorhut. Leute vor uns killen. So, ich bin im Fall wirklich gierig zum Ah, die blauen brauche ich für Zaubersprüche. Genau, und du hast vorwiegend blaue Zaubersprüche. Also du brauchst. Ja, ich sehe es. Okay. Und am besten ist nachher, wenn die verbunden sind. Ja, dann nehme ich lieber den Zweier als den mit drei. Weil der hat zwei blaue und die sind verbunden. Okay, gut. Okay, und von der Rüstung her macht das Sinn, in so eine geile Moment Plate Vest ist es zu identifizieren? Ja, genau. Du identifizieren und keins rein. Egal, was drauf ist. Ich finde einfach nie den Judy. Judy, wo und welche bist du? Und wie identifizierst du? Rechtsklick auf die Identifikationrolle und nachher auf die Seite. Oh, Mehrere okay. Sachen, nachher kannst du mit Shift durchklicken. Aber das würde ich im Moment nicht machen. Ich sage es nochmal, wenn du es mitbekommst, die Identifikationsrolle am Anfang sind rare. Ja, ich mag mich erinnern, die nicht. Das heisst, dann lege ich den an und den Rest verkaufe ich alles, oder? Ja, Leck, genau. ihr habt schön billige Schilder. Yes? Ganz ehrlich gesagt. Hör mal auf, ich habe nicht mal Schuhe. Das sind Ich doch ein auch bisschen keine Schuhe. Holzbrettchen. Und beim Verkaufen, ich verkaufe oft alles, was ich nicht brauche, und ich nehme einfach das entgegen, was sie mir anbieten. Ich habe eh keine Ja, Wahl, genau. oder? Scheiß drauf. Alles, sobald es drauf ankommt, erkläre ich es. Geht noch so nicht. Im Moment einfach alles verkaufen. Momentan fetzen wir einfach mal drauf los. Und die leeren Flaschen auch? Nein, die Leerflasche. Was ist das für eine Flasche? Life Flask. Mana. Wieso hast du eine leere Flasche? Die ist besser als die, die du oben im Inventar hast, oder? Nimm ich an. Wenn sie nicht besser ist, verkaufst du sie. Oder kannst du so aufnehmen. Du hast fünf Flaschenplätze, du siehst beim Inventar. Wenn Ist du besser, ja. 70 Mana, 3,5 Sekunden. Okay, du hast ja noch leere Plätze, nimmst mal beide rein. Und dann, ich habe normalerweise eine Mana-Flasche später. Ich kann die aber nicht eintun, weil sie nicht identifiziert ist. Aha, dann musst du sie identifizieren. Mach's. Ach, ich bin ja schön tätowiert. Und Aber ich wenn kann du im sie immer noch nicht rein tun, sie Weil ist du nämlich. im Sell-Fenster bist. Weil du im Sell-Fenster bist. Nein, requires Level 3. Tja, Du bist gerade Level 3, sobald wir da raus sind. Ja genau. Ich Also kann dann die sagen, Flasche plus die Wisdom Scrolls und die zwei Sachen, die sie mir gegeben zum Handeln. So, Genau. fertig. Und dann hat noch ganz kurz, da hier hinten auf der linken Seite ist Rechts, der links. Stash. Ja, Okay, dort hier kannst du das Zeug einlagern. Du hast vier Tabs oder fünf. Das ist meine private. Das ist deine private. Rechts davon ist noch der Guild Stash, da ist im Moment noch kein Zugriff organisieren. Du, und ist das auch so, dass wir alle zusammen müssen die gleiche Mission annehmen oder können wir jetzt einfach dir hinten nachhöterlen? Nein, der hat einfach alles angenommen und sagen, was er macht. Was Also nimmt ich man habe wo gar an? nichts angenommen. Einmal Specht mit Bestel habe ich angenommen. Okay, und du kannst mit dem Tarklight hast du geredet, Judy. Der auf der rechten Seite, der gibt dir nachher noch ein. Nein. Fine work Okay. with Hillock. Und Where'd you learn to fight? Ja, da gibt Reward. Was nehme ich da? Minion Damage, Melee Splash, Summon Raging Spirit. Hat er etwas von dem? Nochmal. Race Zombies. Race Zombies, ja, den nimmst du schon, super. Und grad zockeln. So, ich bin voll in der Standardausrüstung. Ich kann einfach mal. Bretschen, sobald man mal kann bretschen. Sind wir bereit? Warte jetzt Ja, noch schnell. los. Also jetzt habe ich zwei Zaubersprüche. Ich habe so einen, den Fireball und dann mache ich dort noch den Zombie rein. Ja, genau, hast du noch blauen Sockel irgendwo, oder? Ja, jetzt habe ich Fireball und Zombie. Und jetzt würde ich unten rechts beim Mana den Zombie noch auf Q legen. Indem du auf Q klickst, kannst du nachher auswählen. Dann kannst du mit Q Zombies beschwören, kannst aber erst draussen. Und brauchst immer Ding, brauchst Corpse, tote Leute dazu. Aber die gibt's jetzt nicht. Und wie lege ich den dort runter? Linksklick Kannst einfach drauf und dann siehst du das Bildchen. Genau. Irgendeins von denen ist es. Zombie. Mikrotransaktionsshop. Okay, muss ich sonst noch irgendetwas machen da in der Stadt? Nein, jetzt können wir los. Und jetzt gehen wir a Coast, travel to Tidal Island, find the medicine chest, hat er, oder? Nein. Ja. Du hast nicht alle Missionen. Mercy Mission heisst die. Du hast theoretisch genau eine Mission. Und wie erkenne ich euch da eigentlich in dem Gewusel rein? Nachher ist es easy. Und jetzt auf der Minimap. Mit Tab nimmst du die Minimap direkt auf den Bildschirm, kannst du sogar mit der Pfeiltaste ein bisschen rumbewegen. Ich habe es immer zumindest drauf. Also ich habe nur «Sprecht mit Bestel». Aber ich spiele es halt auf Deutsch. Dann sprich mit Bestel, das steht da. Ah. Okay. Tschüss. Und jetzt hast du Tidal Reis Island. nach Gezeiteninsel. Finde die Medizintruhe. Also, raus, to Coast. To Coast. Yeah! Endlich geht's los! Endlich geht's los! Merci Mission auf Deutsch. Gnadenmission. Ah, gut. Sehr schön. Ich bin da, ich bin da. Wo sind ihr? Ich bin bei Oh. dir, der Judy fehlt noch. Ja, Ah, jetzt könnt ihr noch bei den Optionen.